So, machen wir Unboxing. Moment. Aurelia. So, das ist das. Ja. So, das ist our new vacuum cleaner with automatic. So, das ist das. Unsere neue vacuum cleaner with Akku. So. Ja, hier mit der Ladestation, das ist ja das Problem, ne? Wo willst du die Ladestation hinhängen? Nein, wo muss man mit Stecker losrühren? Ah, das ist the brush. The brush. Und das auch the brush hier. Ja, lass den Arnold das jetzt Ja, mal jetzt guck alles nur mal. alleine machen. Du die Bilder- Nee, jetzt guck nur. Lass ihn doch alleine machen. Oh. So. Was ist das? The manual. Das ist Subihor. Aha. So. Kannst du das hier mal lochen? Ja, nakhirt dat tinis jetzt. Das ist für die Akku. Das. So, ito po yung vacuum. Yan po yung vacuum niya. Hindi pala ano. Yan po yan. So, sabihin machine gun. Machine gun. Why. Yan na ping. So, the karton is alaray. Arnold, Habe ich letztens. hast du gesehen? So, yan po kagulo ang buhay. Aurelia, machst du uns einen Kaffee? Jo, fertig? Ich muss Ach so, das musst du erst lesen, ne? Alles klar. Mach ich Kaffee jetzt. Ja, mach da doch. Ja? Ich muss jetzt ja